Freunde, kommen wir zum nächsten Song von Hulodoo. Hat auch einen Farming Simulator Song gemacht, weil wir gerade in Farming Simulator drin sind. Ich glaube, der kam sogar noch vorher als Elite Planner. Von dem Datum her. Ich glaube schon. Jaja. Er hat das schon gemacht, wo wir noch gar nicht den Server hatten. Bin gespannt, was uns der Hulodoo hier zu bieten hat. Beim Farming. Da waren wir alle noch Farming los. In der Zeit. Am 11. Juli. Dezember ging los am 13. Zwei Tage später. Let's go. Da waren wir alle noch im Hype gewesen. Voll Lautstärke. Ich weiß nicht, man. So habe ich das mir vorgestellt. So habe ich mir einen Traktor-Zong vorgestellt. Zur Wirklichkeit. Von der Morgendämmerung bis in die Nacht. Arbeiten wir hart, doch es macht uns stark. Mit jedem Tag, der vergeht, wächst unser Land. Mit jedem Samen, den wir pflanzen, Hand in Hand. Oh, der Tag beginnt. Die Felder rufen laut. Traktoren brummen. Der Amtezeit vertraut. Mit Freunden, Hand in Hand, gemeinsam stark. Fahr den Simulator. Wir lieben unseren Tag. Kühe melken, Schweine füttern. Im Hühnerstall gibt's kein Zittern. Das Korn wird in den Silos gespeichert. Unsere Farbe, sie wächst, wird immer reicher. Der Regen fällt, doch wir halten durch. Mit jedem Tropfen, der fällt, wächst unser Wunsch. Die Erntezeit bringt uns Leichelfrucht. In jedem Feld liegt unsere Leidenschaft und Sucht. Ich will nicht so oft Pause machen. Ich muss jetzt Pause machen. Man muss bedenken, das kam alles vor dem Server raus. Und alles, was hier drin ist, haben wir mittlerweile schon erlebt auf dem Server. Außer die Schweine, die fehlen noch. Aber Kühe, Hühner, voll cool. Das ist wie so, ja. Was wird passieren? Oh, der Tag beginnt, die Felder rufen laut. Traktoren brummen, der Erntezeit vertraut. Mit Freunden Hand in Hand, gemeinsam stark. Farming Simulator, wir leben unseren Tag. Ob Sonne scheint oder Regen fällt, unsere Farm, sie bleibt unsere Welt. Zusammen ackern wir, der Lohn ist groß. In dieser Simulation. Sogar der Lohn ist groß. Das wussten wir auch noch nicht vorher, dass wir den Lohn höher machen. Das ist also ein Zukunftssong hier. Da ist was los. Traktoren rollen über weite Flur. Unsere Maschinen sind präzise, stark und pur. Vom kleinen Hof zur großen Plantage. Mit jenem Schritt machen wir die nächste Etappe. Das Jahr vergeht, die Jahreszeiten wechseln. Doch unsere Leidenschaft bleibt unerschütterlich fest. Mit jeder Ernte, die wir einfahren, wird unsere Liebe zur Landwirtschaft neu erfahren. Oh, der Tag beginnt. Die Felder rufen laut. Traktoren, Traktoren brummeln. Wir sehen, ob Sonne scheint oder Regen fällt. Unsere Farm, sie bleibt unsere Welt. Zusammen ackern wir, der Lohn ist groß. In dieser Simulation, da ist was los. Ob Sonne, Gedämmmerung bis in die Nacht. Arbeiten wir hart, doch es macht uns starr. Mit jedem Tag, der vergeht, wächst unser Land. Mit jedem Samen, den wir pflanzen, Hand in Hand. Oh, das ist nicht die ganze Song. Vier Minuten. Zeit, Zeit, Vertrau. Zeit, Vertrau. Mit Vimulator. Wir lieben unseren Tag. Oha. Oha, oha. Kann man wirklich Spaß einschicken. So einen richtig langen Song. Vier Minuten lang. Ja, der war cool. Den muss ich auch irgendwie in Minecraft reinkriegen. Das war geil. So, meine Freunde. Sehen wir uns beim nächsten Song. Oder hören wir uns. Sehen wir uns. Wie auch immer. Was ist, Komm? Und wie auch immer.